liebe Followers, Followerinnen, Zuschauer, Zuschauerinnen, Abonnenten, Abonnentinnen, Herren und Damen. Herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal Indiana Jones auf der Suche nach einem Abenteuer. Hier ist euer Justus König, bekannt als Indiana Jones der Abenteurer oder euer Captain America. Spitzname. Jo. Und heute ist Samstag und heute sind wir auf 1500 Abonnenten gekommen. Ich weiß, in der Woche schon mal 1500 Abonnenten, aber dann ist es wieder 6, 7 wieder zurückgegangen. Ja, dann sind nur noch weniger. Aber jetzt sind wir wieder auf 1500 Abonnenten und Abonnentinnen, das heißt auf YouTube. Und dafür will ich herzlich bedanken. Dankeschön, bis Abonnenten zuschauen. Und dafür mache ich als Dankeschön ein Lagerfeuer. Kein großes, sondern hier eine schöne Gegend auf dem Privatgrundstück, wo ich es machen kann, auf eine Feuerschale. Die Feuerschale ist so gekauft. Das haben wir heute Samstagabend. Heute Samstagabend. Ja, und deswegen lasse ich mal mein schönes 1500 Abonnenten. Weil ich dachte, dann mal so schwer Zahl Feuer. Heute war ich mit einem Kumpel Sebastian Lenz unterwegs auf der Burg in der Kulmbach. Wollten einigerweise woanders hin, ins Freibad oder Daimlerbad. Aber einer hat schon gesagt, das Daimlerbad komplett voll. Du kriegst nicht mal ein paar Plätze, das war so ein 12er. Dadurch bist du bis draußen und wenn du drin bist, musst du das wahrscheinlich erst mal 3 Stunden warten, bis du ins Schwimmbecken kannst. Weil ein Daimlerbad, so, das Sicherschwimmerbecken ist verbunden mit einer langen Rutsche und die Wellenrutsche. Wenn man da drauf will, muss man nicht Schwimmerbecken großen und der Rest oben ist das Sprungbecken und Schwimmbecken. Und da dürfen nur durch Corona, wie so viel drauf und mehr nicht, dann müssen die draußen warten. Also dann musst du wahrscheinlich 3 Stunden heute warten, weil es so in der Wärme und es ist noch heute noch so das Wetter, morgen und am Montag ist schon wieder Regen. Du musst alle ausnutzen und dann ist alles voll. Egal wo man hingeht, alle Freibäder, alle Schwimmbäder, alle Seen, alle Flüsse, Badnetz war voll. Deswegen haben wir gesagt, in der Burg Rinne. Da war halt was nichts los. Also jedenfalls sage ich noch mal Danke für die 1500 Abonnenten, fürs Abonnieren, Zuschauen. Und das ist ein reines Hobbykanal. Das mache ich nur aus hobbymäßig, wo euch so scheinende schöne Gegend sind, dass ihr sehen könnt, die Burg in Kollenberg ist wunderschön. Dann erkläre ich euch alles, was ich weiß und dann könnt ihr es euch selber hingehen. Stellt euch vor, ich mache mir einen Reiseführer und erklärt und dann könnt ihr selber sehen, das ist so, geht da hin und könnt da selber hingehen. Dann wisst ihr aber, was ist, was ich euch erklärt habe. Gut wie möglich. Ich hoffe, euch versteht das. Dieses Startvideo und dieses Video heute filmt mein Handy. Das hat er bearbeitet. Mir kann man schreiben auf Instagram, Indiana Jones der Abenteurer ist mein Kanal. Alles was nett und freundlich ist. Der Böse ist, wird blockiert. Und YouTube ist nur Kommentar aktiviert, weil ich bin jetzt seit 2018 Sommer auf YouTube und meine Ludolf besucht. Das waren die erfolgreichen Videos, die ich habe. Und dann Ludolf, der alles gefragt für euch. Und der hat gesagt, einfach Kommentar aktivieren und da kommen auch keine bösen Hates, weil man muss immer rechnen, auf Internet ist, YouTube, öffentliche Kommentare können Leute kommentieren, die neidisch sind und so weiter, Hates. Ich weiß, meine Abonnenten oder Fans werden das ja dann die schreiben und dann gibt es nur Streit und das will ich nicht. Ja, deswegen sage ich immer, muss kommentiert auf Instagram, Indiana Jones der Abenteurer, da kann man auch das Video sehen, wird auch angepasst alles. Ich mache es in Ultra HD auf YouTube hochladen, Vorlänge und dann nochmal bearbeiten in Full HD für Instagram und teilen, weil Instagram maximal nur 15 Minuten lang ist, geht das Video und nur Full HD, da wird es in Full HD gemacht und wenn das Video 60 Minuten lang ist, sind es halt 4 Teile, 20 Minuten, sind es wieder 2 Teile und so weiter. Und dann wird es noch für Instagram, für TikTok freigeschaltet, da bin ich der Justus der Abenteurer, das sind maximal 3 Minuten und dann 3 Minuten von Video, was 10 Minuten dran ist, 3 Minuten mal 3,
die besten Zähne gemacht. Zum Beispiel. Also, viel Spaß bei diesem Spezial. 1500, Dankeschön. Euer Justus König sagt das, euer Justus andere. Abbetten, Video auf YouTube. Und ich sage jetzt immer, versuchen wir beide Geschlechter anzusprechen, weil man macht es für die anderen. Man denkt natürlich, Abonnenten machen alle, also nennt man beides, aber das ist so, man kann nie auslernen und kriegt immer an und versucht zu verbessern. Denn ich verdiene mir kein Geld, es ist ein Hobby und wir euch schon Freude machen und schön, wie die Welt ist und niemand ärgern. Also, es ist Abend, 21 Uhr, Tipp ab, ein extra Feuervideo. Feuerschale, Feuer, Lagerfeuer. Dankeschön für das, für eure Rennen. Viel Spaß. Also, das ist der andere. Und nicht vergessen, das ist ein reines Hobbykanal. Das mache ich nur, was Spaß macht. Und erzähle kommt es. Also, wer Videos machen möchte, nur um berühmt zu werden und einfach nur, wie gemacht und hat keinen Spaß dabei, ist nicht schön und hat auch keinen Sinn. Wenn es keinen Spaß machen würde, würde ich auch keins machen. Also, weil immer wieder Fragen, da kann man doch Geld verdienen, wenn du kein Geld verdienen möchtest. Oder sowas, wo machst du ein Video und sagst, ja, wenn ich keine Videos mache, ich gehe so hin und mache keine Fotos und Videos und will auch gerne bearbeiten. Zeige ich es dann meinen Freunden, guckst du das einfach an. Wenn es nicht machen würde, wenn anderen Sachen, hey, warum kann ich will jetzt sehen? Wenn anderen Sachen wollen auch mal schönes Ort ist. Also, machen wir das. Ist ja nichts Verbotenes. Ist ja alles egal. Also, Peace and out, wie er sagt. Pin-Up und Action. Und mir danke fürs Zuschauen, Einschalten und Abonnieren. Dankeschön. Das hat echt super. Mit einer Daumen hoch. 2 Daumen hoch. Pin-Up. So, ein Feuer. Schönes Video vom Feuer. Versuchen wir heute zu filmen. So. Das ist schön, herrlich, brennt, schön warm. Das ist eine Feuerschale. Da kann man es reintun und dann hier. Und das ist hier auf dem Platz. Auf dem Feuer ist auf dem Privatgrundstück. So schaut es aus, mit der Kamera gefilmt, mit dem Handy. Mal schön reinzoomen. Wieder rauszoomen. Und dann reinzoomen. Weit wegzoomen. Mal wieder reinzoomen. So schön brennt das. Herrlich. Es ist schön warm. Es ist 21 Uhr sowas. Heute war schönes Wetter. Und es brennt herrlich. Oh, und das ist in der Richtung. Das ist die Richtung, wo es Feuer kommt. Und es brennt ja wunderschön. Schön herrlich. Und super. Und gut. So. Da brennt es. So wunderschön warm. Herrlich. Oh. Schön herrliches Feuer. Super, brennt es. Und danke für das Zuschauen und Abonnieren auf YouTube. Ja, da stand auch so noch ein Abenteuer. 1500 Likes. Danke, danke, danke. Das sagt euer Justus, der Abenteurer. So. Das. Ruhe. So. Das Feuer brennt. Und brennt. Und ich sage nochmal danke für 1500 Abonnenten auf YouTube. Euer Justus, der Abenteurer. Schön, dass ihr Lagerfeuer.
Kriegst heute nichts mehr. Es wird schon dunkler. Es brennt schon heftig. Es wird dunkler. Oh, es brennt immer mehr. Schön, es ist dunkel. Es wird schon immer dunkler. Das war ja schon heller. Es wird schon kühler, aber es war ja wärmer. Ach, hört's auf! Sollst du ein Foto machen? Ach, hört's auf! Das Feuer brennt. Lagerfeuer. Ist auch schön warm und Ist knistert. schön. So ein Abendfeuer, so ein Langfeuernabend. Wenn eine Lagerfeuer gemacht werden, dann hätte ich Ski aussuchen, machen wir es alle mal in Tor wieder. Das ist ein kleines Langfeuer, das reicht doch auch. Also 34 € hat er gekostet. Das ist schön. Das reicht doch. Ja. Also mehr dann sind noch ein Überdummes mit einem Meter Durchmesser. Das reicht. Das ist gut. Und so ein bisschen was der geht zum Feuer. Ja, jetzt wegen Marshmallow. So Leute, das war's, das Lagerfeuer. Und hier ist euer Justus König wieder, das Abenteurer, mit seiner Abenteuerausrüstung, Indiana Jones Peitsche, Indiana Jones
Abenteuer, Lederhut, Jojo Tunes Abenteuertasche. Jo, und das sind so meine Abenteuer, das ist mein Outfit. Und das da ist was ganz Besonderes. Das ist eine Kette, da ist ein Wolf drauf, das habe ich von einem ganz besonderen Fan schon bekommen. Und da bleibe ich immer dran. Ich hoffe, Ihnen geht es gut. Deswegen habe ich jetzt das Ende des Videos angenommen. Das ist für mich sehr wichtig, dass ich von einem besonderen Menschen ein Geschenk bekommen habe. Das ist ein Fan. Jedenfalls sage ich mal danke für 1500 Abonnenten. Wünsche euch noch einen schönen Abend, gute Nacht. Gedreht wurde das heute am Samstag. Und ihr wisst, morgen ist das letzte Mal, dass schönes Wetter ist, warm, und dann nächste Woche soll Regen kommen und schlecht Wetter. Ja, also, liebe Followers, liebe Freunde, liebe Followers, liebe Followerinnen, liebe Zuschauer, Zuschauerinnen, Damen und Herren, danke nochmals immer fürs Einschalten und das Abonnieren und gefällt mir Klicks. Wir hören uns bald wieder. Bis zum nächsten Video. Hey, das ist der andere. Good night. Gute Nacht. Ende der Aufnahme. Bleiben Sie gesund. Passen auf Sie auf. This is over and out. Aber niemals überheblich, ticken unterschiedlich und doch irgendwie ganz ähnlich. Läuft's auch manchmal schief, wir gehen trotzdem geradeaus. Hör auf dein Herz und folge deinem Bauch. Manchmal läuft alles so blau, manchmal nicht. Wir laufen trotzdem weiter mit dem Lächeln im Gesicht. Und wenn wir fallen, was soll's, spielt das Leben eben. Wir stehen wieder auf, lassen uns nicht unterkriegen. Manchmal geht es steil nach unten, manchmal bergauf. 5 Freunde geben niemals auf. Vielleicht ein kleiner Babysaurier. Oryctolagus cuniculus. Ein Wildkaninchen. Hör auf dein Herz und folge deinem Bauch. 5 Freunde geben niemals auf. Fünf Freunde.